ihre eigenen Sachen bestimmen wollen, finde ich das in Ordnung. Finde ich nicht verrückt. Nein, Bürokratie ist okay. Mazovia. Was das Schiff heißt, Nee. Mazovia, ja? Keine Ahnung. Ma, du denkst du eben? Polferries. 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 Polferries, das ist ein F. Mazovia. Aha. Was ist das, diese Fähre oder Schiff? Fähre, steht doch, heißt doch Polferries. Aha. Ferries heißt ja Fähre. Ah ja. Und Pol heißt Polen, also Polenfähre auf Deutsch.